Herzlich willkommen zu Concertech Gaming. Ich bin der Roger und heute schauen wir uns eine PlayStation 5 an. Der Maxi, ich blende das mal hier ein, sein Instagram könnt ihr gerne besuchen und followen. Sein Kollege hatte die PlayStation 5 und scheinbar hat ein Hund die mitgenommen auf eine kleine Party. Und dabei hat es halt den HDMI-Port ordentlich zerschrottet. Vorweg gesagt, ich bin kein Profi da drin. Ne? Das ist immer noch ein Hobby. Ich mache sowas auch nicht täglich und keine Ahnung, 10 Stück an einem Tag wie so andere professionelle Reparaturshops. Und ich habe gesagt, ja, okay, gucke ich mir an, mache ich, wechsle den HDMI-Port aus. Ich hatte ja auch noch einen da. Und dann schauen wir, was passiert. Ne, zuallererst, die Konsole geht an, ganz normal. Es gibt soweit gar keine Probleme, aber wir kriegen definitiv kein Bild. Und ja, da fangen wir einfach an und zerlegen den ganzen Spaß. So, und zur Info, es handelt sich hierbei um die 1216A, sprich meines Wissens nach soweit die letzte Generation der PlayStation 5 Fat. Danach kamen die Slim-Modelle. Und das ist einer der Gründe, warum ich eigentlich eine PlayStation 5 im Bereich der Reparatur oder Reparaturversuch, was wir ja jetzt hier machen, nicht mag. Diese unzähligen Schrauben, da wird man doof. Und natürlich auch vorher beim Kunststoff, ihr müsst achten, wohin welche Schraube kommt, sonst verliert man absolut den Überblick. Und hier sehen wir den HDMI-Port ein bisschen auf 8:30. Und das ist eins der Probleme. Und da die Konsole wahrscheinlich bei dem HDMI-Port keinen sanften Flug gemacht hat, habe ich mir extra Handschuhe angezogen, denn wir haben Flüssigmetall. Und ich weiß halt nicht, wie das da drunter aussieht. Aber das sehen wir jetzt gleich.
Also ich habe mein Heißluftgerät verwendet auf 440 Grad Celsius. Ich hatte auch noch eine Nozzle dran. Ich kann euch jetzt schon mal vorwegnehmen, ich habe das nicht nur einmal gemacht, den HDMI-Port ausgetauscht, beziehungsweise nur einmal abgenommen. Nein, den neuen, den habe ich glaube, bis zu 8 Mal drauf und wieder abgenommen. Das war ein ganzes Hin und Her. Aber ja, 440 Grad Celsius, wenn ihr es wissen wollt. Und dann war der Port endlich ab. Und ja, dann machen wir auch den neuen gleich wieder drauf. Aber dann müssen wir erstmal ein bisschen was vorbereiten. Da Sony oder beziehungsweise alle Hersteller soweit mit bleifreiem Lötzinn arbeiten, verwende ich hierfür bleihaltiges Lötzinn. Das liegt daran, dass die Schmelztemperatur beziehungsweise dass das Lötzinn dann weich wird, nicht so hohe Temperaturen erreicht werden müssen. Und dann ist das Ganze auch dementsprechend etwas einfacher aufzusetzen. Also ich bin mir gerade nicht mehr sicher, ob das auch die Aufnahme ist von dem Mikroskop zu gerade der passenden Arbeit. Wie gesagt, ich habe das so oft gemacht und ich habe 4 Tage, ungefähr 3 bis 4 Stunden daran gesessen. Und ja, das war schon ein Pappenstiel und das wollte halt nicht funktionieren. Ich hatte immer dasselbe Ergebnis. Ich sage es vorweg, der HDMI-Port funktioniert, aber wenn ich den nur leicht bewege, fällt das Bild aus. Also mit dem HDMI-Kabel. Und ja, wie gesagt, ich habe es immer und immer wieder versucht. Und ich weiß nicht, nach dem 6., 7. oder 8. Mal, ja, da war bei mir vorbei. Und dann habe ich auch Maxi kontaktiert. Also jetzt dieser Ausschnitt von dem HDMI-Port soll nur mal darstellen, wie klein das Ganze ist. Werdet ihr auch bei anderen Profis sehen. Die dann halt auch nochmal Mikroskop haben. Ich habe jetzt hier halt nur so ein billiges in der Hand Mikroskop und zeige euch nochmal halt, wie das Ganze aussieht. Wie gesagt, ich bin kein Profi in der ganzen Geschichte, aber ich vertraue irgendwo auch auf meine Lötkünste, wenn irgendwas locker ist. Da wird nochmal nachgetatscht und dann passt das. Und ja, wie gesagt, das sollte halt nicht so sein. Aber wir machen weiter und dann erzähle ich euch am Ende, wie das Ganze ausgeht und was wir im Endeffekt für ein Ergebnis haben.
So, und wir sind am Ende angekommen. Ja, was gibt's zu sagen? Die Konsole läuft wieder. Ne? Tut mir auch schon mal leid wegen dem bisschen Dattrich, den ich hier habe. Habe schon lange keine Kamera mehr so in der Hand gehalten. Sonst war es nur auf dem Stativ. Oben seht ihr meine Playstation, unten die soweit reparierte. Und wir starten das Ganze jetzt. Die untere ist halt mit dem Monitor da verbunden. Und wir sehen ein Bild. Wir kommen aber auch gleichzeitig zu dem Problem, was wir da haben. Denn wenn wir jetzt Bild haben, ist alles schön und gut. Ich ditch einfach nur das Kabel einmal an, dann verschwindet das Bild, taucht wieder auf und so weiter und so fort. Wie gesagt, ich bin nicht hundertprozentig zufrieden. Es gibt jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder ist der HDMI-Port, der neue, den ich da eingesetzt habe, defekt. Ist halt eine Option. Oder bei dem Ruppen vom Kabel und dem Hund, da auch hinten der Kunststoff leicht angetatscht ist, also halt weiß ist, sodass da wirklich viel Kraft gewirkt hat, könnte es halt auch sein, dass halt diese Multilayer-Platine halt einen Riss hat. Na, hier seht ihr es auch, geht einfach aus, kommt wieder mal ein bisschen Krissebild, geht aber auch alles wieder weg. Jetzt habe ich mit Maxi ein bisschen hin und her geschrieben, weil Leiterbahn fixen könnte ich machen, bräuchte ich aber noch viel, viel mehr Zeit für. Und das war eigentlich so gar nicht vorgesehen. Ich dachte eher, es ist wirklich einfach nur ein HDMI-Swap. Aber er hat gesagt, gut, ist besser als wie es vorher war. Wir haben uns jetzt darauf geeinigt, er kriegt sie erstmal wieder. Wie gesagt, jetzt hat er auf jeden Fall ein Bild. Man kann sie auch dann zocken, wenn man das HDMI-Kabel nicht immer rein und raus steckt, ganz wild. Dann passt das. Und falls es dann doch noch wieder dazu kommen sollte, dann sehen wir die Playstation vielleicht dann doch noch mal wieder und dann versuche ich die Leiterbahn zu fixen bzw. zu überbrücken. Aber das war es soweit und ich hoffe, euch hat das Video soweit gefallen und würde mich über ein Like und ein Abo freuen. Ja, dann gucken wir mal, was wir beim nächsten Mal haben. Und ja, würde ich mal sagen, bis zum nächsten Mal und ciao, ciao.